Einziger Dank. So, salit zusammen. Mein Name ist Horst Kanon und heute gibt es die erste Folge von der Serie Weisheiten aus der Fotografie. So, das erste Zitat ist von einem Mann, der es kann, nämlich von mir. Also, wer als Anfänger die Gestaltungsregeln der Fotografie ignoriert, hat keinen Verstand. Wer sich aber fotolebenslang daran klammert, hat keine Fantasie. Also, was ich möchte damit sagen, ist nämlich, lasst euch nicht, vor allem wenn ihr Amateure sind, von irgendwelchen Gestaltungsregeln behindern oder sogar einschränken. Geht voraus, wenn es in der Naturfotografie ist, geht voraus, macht, wie euch der Schnabel gewachsen ist, aber macht, was ihr wollt, und so entwickelt ihr euren eigenen Stil. Ja, ich sage, durch die Freiheit Fantasie entstehen lassen. So, das wär's für heute. Ich sage danke vielmals für eure Aufmerksamkeit. Jetzt, jetzt ist das ja. Ich würde sagen, am nächsten Samstag sehen wir das nächste Video von mir, das nächste Zitat. Danke vielmals, auf Wiedersehen. Ade miteinander.